Bin ich scho da. Schaust denn, so ein Bleedseppel? Das is unsere neie Ausgehuniform. Du, aber liftig is es halt schon, sag ich dir. Und weißt was? Praktisch. Ich bin mit meiner Ziederei, mit meinem Hosendirndl beim Ludeln eh nicht mehr zusammengekommen. Ja. Und hier, fertig sind wir. Aber bleed is halt nur, gell, weil uns alle jetzt im Altersheim und im Seniorenheim für Weißbilder anschauen, gell? Ja. Dir vielleicht, dir vielleicht. Ja. Geht das schon wieder nicht, ey? Was? Hallo! Was ist? Oh, ich schrei ein bissel mehr. Was ist mit der Eins, zwei, drei? Was? Bist schon dabei? Er redet so gestört. So. Ja. So geht eh. Du, aber wie geht's denn so mit der Hygiene, mit dem ganzen Teufelwerk? Ja, mein Gott, ich muss ehrlich sagen, es ist alles recht und schön, aber jetzt müssen wir halt unsere Genitalien öfter waschen, gell? Du, jetzt ist mir eingefallen. Du, los, ja, weil du Genitalien sagst. Ja, ja. Du, das Liedl, das passt jetzt ins Drei. Was für Liedl? Ja. Unterm Schottenrock ist gar nichts.